Hallo, ich begrüße dich ganz herzlich zu einem kurzen Live. Ein kurzer Live von swissgermanonline.com. Das ist die Plattform, wo du kannst einen Schweizerdeutschkurs machen, und ich möchte dir gerade eben erklären oder ein bisschen davon erzählen, was wir heute am Abend in unserem Schweizerdeutschkurs machen. Wir haben jeden Montagabend eine neue Geschichte, einen neuen Dialog und ein neues Treffen, ein Zoom-Treffen, wo wir einander treffen können und miteinander reden über die Sachen, die wir gelernt haben während der Lektion. Und heute gibt es einen Dialog und es geht ums Draussen-Essen. Wir haben jetzt nicht unbedingt das schönste Wetter gehabt, die letzten paar Wochen oder paar Tage. Und es hat viel geregnet. Ich denke, viele von uns haben wirklich Lust und sehnen sich danach, ein bisschen raus zu essen. Meinst du nicht auch? Also ich habe sehr Lust, wenn es schön Wetter ist, wenn die Sonne scheint, draussen zu essen. Entweder auf dem Balkon oder auf der Terrasse oder gerade, wenn ich unterwegs bin, irgendwo. Vielleicht, wenn du in Zürich bist, kannst du an den See gehen oder an die Limmat oder einfach in ein Restaurant, wo du kannst draussen sitzen. Es gibt ganz viele verschiedene Möglichkeiten, draussen zu essen. Hallo Lescha Berklin. Schön, dass du ein Mitglied geworden bist. Schön, dass du bei uns bist. Heute am Abend am 8 Uhr haben wir, wie gesagt, unseren VIP Schweizerdeutschkurs. Das ist unsere Adresse: swissgermanonline.com. Dort hast du auch Zugang, wenn du dich einschreibst als Mitglied. Dann nachher kannst du unseren Kurs gratis testen, einen Monat lang. Und du hast auch Zugang zu allen vorherigen Lektionen, die wir hatten. Es sind schon über 200 Lektionen gewesen, also es gibt eine grosse Auswahl. Und am Dienstagabend haben wir den gleichen Dialog, die gleiche Geschichte, das gleiche Prinzip und auch ein Zoom-Treffen mit Leuten, die wollen Hochdeutsch lernen. Also du kannst, wenn du willst, Hochdeutsch und Schweizerdeutsch parallel lernen. Miteinander. Also mit den gleichen Texten, um das ein bisschen vergleichen. Und so. Und das ist immer am Dienstag am Abend am 8 Uhr. Aber jetzt, wenn wir ein bisschen darüber reden, wie das ist, wenn man draussen isst. Tun ihr gern draussen essen? Tun ihr gern zum Beispiel am Boden sitzen und picknicken? Oder habt ihr lieber ein bisschen Luxus? Vielleicht nehmt ihr Gartenstühle mit, Klappstühle oder sogar Tischli oder so, wenn ihr rausgeht, geht essen, oder ihr esst einfach auf dem Balkon. Die verschiedenen Sachen können wir heute am Abend besprechen, was gut ist, was man zum Beispiel kann einpacken kann als gutes Picknick, was man schnell gemacht hat und was ihr gerne habt. Das können wir heute am Abend im Zoom-Treffen auch besprechen. Also heute geht's ums Draussen-Essen und auch vielleicht die Unannehmlichkeiten, die es geben kann, wenn man draussen isst, zum Beispiel wenn Wespen kommen. Und dann ist es manchmal so gut, wenn man die anderen kann warnen. Achtung, ein Wespe. Wespe sind da die kleinen Insekten, die aussehen wie Bienen und sie stechen. Und sie sind manchmal sehr aggressiv, wenn du etwas Gutes dabei hast zum Essen oder etwas Süßes willst trinken, musst du aufpassen, dass du nicht in so ein gelb-schwarzes Wespe beissest, das dich dann könnte stechen. Also, um so Sachen geht's heute und wir wollen ein bisschen träumen von schönem Wetter, von Sonne und vom Sommer, der wird kommen, schon bald, der schon vor unserer Tür steht. Gut, ich hoffe, ich habe dich lustig gemacht. Du kannst auf unsere Homepage gehen, swissgermanonline.com. Du kannst dich dort einschreiben für einen VIP-Kurs und einen gratis testen, schauen, was wir schon haben auf der Homepage und heute am Abend mitmachen im Livestream. Ich freue mich auf dich. Mach's gut. Tschüss.